Hast du nochmal einen angefragt? Nochmal einer hinter dem Container. Ja, P90. Oh mein Gott, da ist einer! Wieso ist da einer? Oh mein Nein, Gott. wär's gerade mit dem Knife gekommen. Alter, er hätte jetzt den Ninja von mir sollen gesehen. Oh fuck! Fuck, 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 fuck. Jetzt fängt's an, ja. Jetzt Alle fährt. hassen Alle mich, das hab ich taggen genau ein, gesehen. Alles cool. Jetzt fährt Video. Was machen wir? Raschen wir an, oder? Wie sieht's aus? Ich Idiot hat noch Sound laufen im Hintergrund. Ah, wo gehen wir? Gehen wir an. Ja, Kann ich schneiden. Gehen wir Ramp. Gehen wir Ramp, ist grad besser. Ja, das musst du rausnehmen. I'm in love with the cock. Einer Ramp unten und einer rechts. Lass mich Lass raus! mich ab, hey, wartet! Nice. Au. Hat jemand Hell? Ja, Türe. Gerade auf dem Fenster. Das ist im Vent. Ciao. Da ist er. Einer ist noch unten gewesen zum Einer ist einfach. Window, einer Vent. Chill so. Wow, unten hat mich. Gibt's ja nicht. Ja, es ist schon gleich knapp für sie. Versteck Du sie noch dich. beschäftigen, los. Nice. Oder Horse. Ein Schuss. Nein! Nein! Ja, easy. Das schafft er nicht mehr. Ja, wieso sind alle gepiekt, ey? Du dich doch hinter dem Silo Ja, aber das versteckt. schafft er nicht mehr. Also es war Nuke gewesen, und ich habe hure viel Ahnung von Nuke. Ja, egal. Mal dort anstehen. Er hat das Ace gemacht, übrigens. So. Ja. Schon. Nice. Nice, ne? Ah, schau da. Go, go. I'm Hat in ihm nichts love genützt. Der hat auch Nein. nicht. Das war gleich nice gewesen. Wieso? Nein. Das ist schwierig, ist auf Deutsch, was soll die Scheiße? Boom. Kannst du ein bisschen Leute machen, Mann. Ja, Werbung hier machen. Google, kannst du gerade verreisen so. Ja, verreisen. Kannst du gerade ausschaffen. Ausschaffen. Wir gehen Ausschaffen grad die Ware, aber sofort. Oh gut, da kriegst du Gubin Ich voll wieder. Horst habe nichts gekauft. Nice. Hey. Ja, komm mit ab, hey. Wieso muss ich immer alleine? Ah, der tötet mich! Ich bin unten. Kommt niemand mit mir rein. Ich bin unten. Mich lassen verrecken. Einer kommt von Hinter uns, innen. Radio. Lobby, Lobby, einer. Schau, so. Ich Er gehe ist so, dass zurück, ich er ist nicht zurück, runter. Dann runter. so. Nein, bleib dort. Das hat nicht so. Einer kommt von Ramp. Letztes ist Ramp. Okay, nice. Zum Glück habe ich noch gesmoked. I'm in love with the go go. Wenn so Trolls- Lolo. Wenn du trollst, ist der Spongebob-Mix so geil. Es passt Gotta einfach. for Lolo. Troll. Bacon soda, I got bacon soda. Hey, das ist gut. Ja, Blocher! Salut. Läuft so. Gehen wir mal an Gewinner raschen. Nein, ich gehe Nice. outside. Easy. Gehen wir outside. Ja, nicht alle, aber. Doch, alle zusammen. Das ist am Jolo. besten. Silver-Style, alle Hat der, ich hab's nicht gehört, wer AWP das Einer Geld alle. hat. Flash, nein. Ah, die Flash. Oh, Sie die auch. Flash habe ich voll Ja, gegessen. die andere hat er, die hat. Oh, das ist einer. Geld. Au! Das ist ein Einer Secret Block, ich bin nicht. Einer ist oben. Au. Einer geht jetzt unten in Einer ist oben, Garage. Catwalk. Schaut jemand hinter uns noch? Oh ja, da hinten. Wieso habe ich Bomben? Du musst dich echt gehen. Immer Ich noch kann nicht, wo der Secret, Typ schau ist. dich keiner. Wo Immer ist noch dieser? Secret. Secret. Ja, jetzt ist Pick gut. mal eine Schau Waffe. hinten. Bin übrigens Drei gegen A einen. drin. Der Ruck ist in der Halle drin, es ist niemand drin. Eine gemütliche Halle gehen. Ist er raufgekommen? Vent ist er. Mhm. Nein, ich habe Wand aufgemacht. Okay. Aha, okay. Hey, Chiba Goldie Namen Ich könnte W. Heaven schauen. Der kommt scheiße. Ah, nein, der kommt gut. Ja, könnte besser sein. Ja. Der ist nicht so ideal. Also mir ist verdammt scheiße gesmoked. Mhm. Viel zu weit. Nein. Hör einen raus reinkommen. Lobby. Ja. Main. Nein. Aber pass auf hinter dir, Rocca. Er hat den Scout aufgelesen. Schaut nicht für Heaven. Nein. Er hat den Scout. Oh, hast du Glück gehabt. Und was ich Glück. Hast Ja, du fünf Glück? Leben. Wer will den Galil? Kannst du mir AWP. geben? Ist gut, Barak. Ja. Kurvi. Lala. Hack, Jack, hui. Walhey, ja, Kocha. Walhack ju. Dobra, Ja, Walhack, Jack hui. Kakastova. Du. Dobre. Was für Kacke. Also ich gehe jetzt mal in. Ramp ist immer einer. Niemals, niemals. Seh nicht, Einer Oh, das ist hure, einer. das ist schwul in der Garage. Seh nicht. Nice. Hey. Oh, da oben ist einer. Einer ist noch in der Garage mit AWP wahrscheinlich. Nein. Wo? Einer ist, wie heisst es dort oben? Auf dem Gerüst oben. Heaven. Innen dran. Einfach Heaven. Da zeig dich nicht unter dem Motor früher. Oh mein Gott. Einer Ramp. Der Smoke ist Oh, noch shit. durch. Das ist noch ein Flash. Nein, das ist kein Flash mehr. Egal. What the fuck? Lobby, Lobby und Hell. Ist welcher ist tot? Heaven ist Einer tot. dem Fall Lobby, einer Lobby, kommt Lobby, Rampe Lobby. oben. Oder ja, in dem Fall plant einfach ja. Ich komme raus, glaube ich. Kommt wahrscheinlich von Lobby. Oder von Vent. Oder ja. Nein. Nein, Heaven, Heaven. Oben, oben, Heaven. Heaven steht. Nice. Ich nehme der Rocco, AWP. kannst du. Ja. Da kannst du mir schon gerade geben, ich habe noch zu wenig Geld. Haben wir Macht jetzt so richtig 3000 tiefe Franken. Silber bekommen, oder was? Ich bin 4750. unranked, weißt du. Ja, Darks aber ist der Einzige, Simon der gut ist 3, Nova 3, also. Hallo, der Simon ist der Pro. Ja, Nein, siehst du, jetzt zwei muss Kills. carryen. Simon muss carryen. Ah, jetzt ist sie noch weggeschossen. Gehen wir Ramp. Ich Oh, ja. versteck mich noch drin. Oh shit. Das ist auch gut. Ich geb Sub. Soll ich aufboosten? Nein, ich schaff's ja selber. Etwa. Er ist da schon mal parat. Ah. Main ist Guter einer. Mann. Squeaky rein. Ist wieder raus. Nice. Ja, du, zwei sind Ramp tot, also wir könnten jetzt Maschine. Nehmen wir Einer ist in der Garage. Vega planted B, gell? Einer ist noch outside. Ja. Er ist bei B. Outside ist tot. Ja, shit. Er ist bei der Wo ist der Bombe. Letzte? Er ist bei der Bombe. Er ist bei der Bombe. Nein, ist noch nicht dort, er ist am Schauen. Wenn's? Wo Ja, ist die Bombe unten. überhaupt? Komm, ich bin doch drauf gewesen, was Ich hab läuft gesagt, da ich wieder? gehe runter. Aber wir- Sehr gut. Hey, der Ja, aber wartet hat alle mit Planten, bis sicher einer, zwei noch bei Ich euch gemeint, sein Kollege, laufe ich fast vorbei, merke, oh, das ist ein Gegner, Gemeint. das Messer für einen Stich ab. Ja, gut. Der Kannst ist du im aber Fall Flug. mit uns reden, gell? Ja. Nein. Nein, weil Ramp sind jetzt immer zwei gestanden. Also wenn die zwei gerade haben am Anfang, sie sind vorher verwirrt. Outside steht normalerweise einer. Hä? Schaut jemand Squeaky und so? Ich schaue Ramp. Also bist du gar nicht rauf? Ja, jetzt können wir eh nicht mehr raus. Nie! Aber der ist so verdammt schnell, das glaubst du nicht. Wo ist der Wichser? Links in der Garage huret er immer so schwul. Komm, Snipe, Mann. Oh nein, Look now, look now! Ja, vorher ist er da gestanden. Ja, hey, meine Bombe Wo ist da. er? Ramp. Links, er ist in die Garage drin. Ich hab geschossen, Mann. So ein Scheiß. Nice. Da ist irgendwo nochmal einer. Einer pusht, glaub Ramp im Fall. Wir sind Hallen Warte. innen. Komm. Wir sind da. Einer Los, ist glaub Musik, Lobby, sag einer ist mir, Lobby. kommt Pass raus. auf Lobby. Pass auf Lobby. Zwei. Drei. Oh! Zwei, noch Maschine einer. Rocca. Häusle innen, Pommes. Einer ist Main. Einer Main. Am Spot. Das ist Spot. Hier links um, ja, ums Häuschen rum. Wo ist er? Oh! Gratuliere! Locker. Aber wieso hast du mich geschossen? Ich gar nicht können dort sein. Sorry, Reaktion. Reaktion. Ich muss echt nicht viel sagen. Ich kaufe kein AWP mehr. Dieser Rating sowieso. Der kommt da auch raus. Ich habe irgendwie ein Problem, manchmal schiesse ich schnell mit der AW und switche schnell, dann nimmt es den Schuss nicht an. Ja, Das das ist ist. Wenn du hoch Ping hast, sowieso, dann passiert es mir häufig. Sorry, Vega. Ah nein, sorry. Wer ist es gewesen? Der Gubi. Ich Hey, kann wie alle eine Redline haben, hey. Wenigstens Ich hast habe du aber zwei einen Headshots Stat-Track gemacht. Redline. Was habt ihr? Ich nicht. Ich Das habe ist nur mein Smurf-Account. Ich gar Mein keine. Lieblingsspruch. Ist wieder gesmoked. Viel Was sagst. jetzt ist fertig. Hey, Junge! Das ist doch nicht neben mir, wenn ich da in die Decke gehe. Ist gut? Sicher, ich bin Sniper-Rüeli. Sniper-Rüeli, hallo. Ui, was ist das gewesen? Einer ist Main. Screenshot. Wow. Ich schaue mal schnell raus, ob einer von Einer aussen down kommt. Rampe. Ja, könnte man schon gleich Rampe gehen. Einer down Rampe, Johnny. Eben. Komm, ich gehe schon rein. Hey, was ist mit mir los heute? Nice. Ist noch nice. Oh, jetzt gibt's einen Flame. Oh mein Gott, einer ist Heaven oben. Ich habe ihn doch noch gehabt. Hey, unglaublich. Dem vier. Ja, kommt ihr mal runter? Ja, ich bin unten. Smoken für den Plant. Hey. Ich schau da. Gelb. Ja, geh wieder zurück. Er ist gerade dort. Wo? Er kommt zu dir. Ja. Steh mir nicht vor der Fresse rum, Blau! Ja, Zeit. Gott verdammt, Christoph! Hure Satan, du! Schwör, jedes Mal, wenn wir abdrücken, müssen wir wieder Christoph. drücken, weil Christoph plötzlich. Ey, was ist Die halbe Zeit, also etwa fünf Schüsse lang, bin ich einfach links gestanden. Dann habe ich gedacht, ja komm, jetzt schießt's mich an, ey. Ich kann nicht killen. Ja, so läuft's. Gang, killen, weißt du, die grosse Eier. Können wir mal unten über Sieg? Also aussen über Sieg? Draussen ist der Beste von diesen, ich will nicht draussen gehen. Okay, gut. Und Gib ihm wechseln. Headshot, Kollege. Alter, wenn ihr alle Okay, legt, mach das. Du legst grad. Was ist los? Kein Geld mehr hier. 60 Frames. Einer war unten gewesen. Einer ist Heaven oben. Ja, und ja. Wo ist er? Heaven, aber. Weißt du, du gesagt, wie die verschiedenen Heaven heißen? Was? Ja, was? Aha, ja, keine Ahnung. Er hat mir gerade einen komischen Random Headshot gegeben. Er ist oben zu squeaky. Ja, Etwas er machen? ist da noch Heaven gewesen, als ich es gesagt habe. Nachher ist er durchgegangen. Nein, Heaven ist ja da eigentlich der Eingang zu. Ja, der Rafters gibt's, Ah, Rafters ist es. die einen sagen Opposite oder noch Rafters, keine Ahnung, es gibt hure viele Einfach verschiedene Rafters ist Bezeichnungen. mal gut. Ah, einer steht bei Nein. Ich habe Lag gehabt, ich habe einen heftigen Lag. What the fuck? Ja, am Lag die Schuld gegeben, hä? Ja, nein, ist kein Lag gewesen. Ich habe so deftig wieder mal rumgemoved Nein, mit jetzt der habe ich Maus keinen auf dem M4 anderen Bildschirm gewesen. Ja, nicht. Vorhin hat einer mit einer P90 gehabt wollen pushen, das müsst ihr noch in Betracht Wer hat mir jetzt ziehen. die Bombe gegeben, welcher Hurensohn? Mega. Was? Ich darf dir Ich mach nicht das so gerne nicht, wenn ich helfen. mit der Bombe spawne, nachher habe ich plötzlich Bombe bei mir eben. Wenn du mit der Bombe spawnst, dann ist logisch, dass Bomben plötzlich bei dir. Ja, aber wenn ich sie echt so habe, check ich's nicht. Ja, chill, jetzt hast du alle hier, hey. Hey. Gratuliere. Hey, blockt doch nicht. Heilige. Ja. Sorry, Herr Kastrim. Sorry, Maschine. Aber du Push in die Lobby, glaub. Ja, erwähnt. Einer ist Heaven. Heaven ist immer einer. Hörst Dann noch ein du bisschen ja. lauter sein, dass sie es auch ja hören. Ja. Nice. Oh! Einer ist Lobby rein. Einer ist von Lobby von hinten reingekommen. Wieso steht da niemand mehr? Wow, die Rock, Kills. Lobby. Ja komm, geh weg. Rock, Pussy. hinter dir. Links, links! Messi. Ich hätte nicht wollen killen. Christoph, komm! Ich nenne das Reaktion. Ah, fuck, ey. Hättest du es nicht gesagt, hätte ich Bomben geholt und wäre einfach weiter. Mhm. Ja, der ist gestanden, der hat eine Sekunde lang auf mich gezielt. Christoph, nein! Du willst doch Bombe. Wer hat es doch gemerkt, hey? Das bin ich gewesen. What the fuck? Das ist so lustig, hey. Rechte Pros da, hä? Ja, super, jetzt ist ja, dann nimmt die Bombe. Einer ist da bei dem Pommeshütte. Pommeshütte. Da mit meiner AWP Pommes ist Bude. verdammt schnell. Geiles. Da hab ich meine Ja, AWP relax. verdammt schnell. Hast Ja, du schau geteamt? dir noch ein Thema Hast du an, bitte. getuned? Ja, schau dir Thema an. Sportauspuff und alles. Die hat tiefer gelegt. Die verkleidet. Ist outside noch einer? Einer ist, Hey, lass mir auch, weißt du, was für Kills? Du Arsch. Gell? Jetzt stirbt er. Nein, Gott er fickt mich mit verdammt. den Igel. Ciao. Das? doch nicht möglich. Hey, wenn der mich verarschen. Ja, nur der Wo? Ja, mein Gott. Oben! Er ist oben! Willst du mich verarschen, hey? Ja, willst du mich verarschen? Ich sehe einen Typ und der gibt mir gerade Instant Teddy. Ja, normal Ist doch ist schön das so. Wieso habe ich so Lags, hey? Bin ich irgendetwas am Laden? Bei mir im Fall auch. Ich weiß nicht, was los ist. Ey, das ist auch ein bisschen komisch. Ist das Also, das der ist nicht von der Server? Ping her, irgendwie so ein bisschen. Ja, Kann ja. ich draussen einen aufs Holzbox raufboosten? Ja, kann ich. Einfach auf der linken Seite von der Ding, wo er steht. Ja, aber ich bin hure weit hinten, ist mir jetzt gerade aufgefallen. Wer blockt mich da? Scheißegal. Fu. Fu, fu. Warte, wo? Ja. Ja, Vega, lass mich Einfach her. links auf die Box unten. Links! Ah, links. Alter, wie der Typ, der immer stirbt. Oh, er hat mich geholt. Pommes rein, Pommes rein. Hätte schon. Ja, wo sind die outside? Ja, Wer- da ist einer. Sind die Lobby drin. Zwei. Schaut jemand noch hinten? Nein, Ja, da dann. geht's. Also. Flasche. Shit, der Lag, Mann. Was, shit, er ist oben drauf gekommen. Einer kommt von hinten. Ich denke, der käme vielleicht nicht oben durch. Einer von hinten, gell? Ja, ich bin P9, zum AK hat er. Ja, hey, mich. Wo Christoph Blocher? ist Komm, mit wo ist so? AWP? Blocher! So ein Locker. Er zielt auf einen anderen Kill zuerst. Ja. Ja! Blocher! Oh, schlecht. Hey, man versteht alle nicht mehr, weißt du, oder? Schon gut, schon Nein, mit der Tech 9, weißt du, du musst immer ein bisschen abziehen, wenn du dich durchsiehst, kann man jemand droppen. Nein. Ich brauche eine andere Pistole. Merci, Rocco. Ich Pistole. brauche keinen Druck. gut. Scheiße. Danke. Mit Tiegel, wenn einer will. Ja, ist Ja, das nervig, ey. Ja. 625 Ping, aber es lag. Ah, ich will Mücke. Führt das Bombe. Ja, jetzt lacht Gehen wir Ramp, komm. I'm in love with the Hey, Coco. Alter, ihr Blocks. Oh, Einer ist Ah, A. mega verschieden. Gekittet. ja, der ist jetzt hinten unten. Hey, gönnt das. Ach du, ich hab. Headshot, kein Stress. Er ist innen bei der Kiste. Bei der Kiste. Er ist hinten. tot, er ist tot, er ist tot. Ich habe ihm einen Headshot gegeben mit den Digger. Ja, Ich ich trau dir das nicht zu. Einer ist AWP, Oh mein Gott. Underhell, oder wie das heisst. Ja. Er Was plant ist ist. führen? Wo sind sie? Der kommt hinten, Secret. Wahrscheinlich. Ja, Nein. Danke. Ja. Weißt du, gib mir einen Oh, wunderschönen Mom, nie, Deagle jetzt, oh, Headshot, ja. was sagt der Gubin? Ja. Ja, ich nicht gedacht, dass du den kriegst. Ich muss mich verschämen mit meinen 10 Kills. Ey. Also ich drop Ja, den jetzt. da. Ja. Hey. Ich glaube, ich muss Oh, fuck, ich muss Server Musik reporten. drin. Das ist ja schlimm, Mann. Ja, Bamti, das Schiff schon noch. Hey, das Schiff schon. das ist im Fall. Das ist schlimm. Ja, bei mir eben Das auch. Schiff. Ja, deine Server- Mutter! Ist nicht. Sie nicht mehr. Ah, jetzt hab ich's gewusst, dass er wieder dick kommt, der Faggot, ja. Schwuchtel. Eine Rampe. Eine Rampe oben drauf auf die Kiste, Vega. Yeah. Die Kiste! Eine Kasten. Pommesbude. Wo? Oh shit, der andere jetzt da. Kneife einen. Gut. Ja, es passt, ich geh mal runter. Komm, Christoph, Christoph! Nein, weil er doppelt mich Hinter dir, hinter dir! Yeah! Yes! Ist alles in der Aufnahme. Nice. Wer hat mich denn geflasht? Ich Gesehen. Oh, ich habe Ja, übrigens ich will, dass einen du Eagle Kill gekauft, wenn einer will. Ich habe schon eine, kein Stress. Da, jetzt brauche ich noch. Da ist. Oh shit, jetzt haben. Ah ja. Oh, Bombe mit drin. Da liegt ein Tiger. Ah, jetzt mal. Aber ja, hab ich Eine gesagt. andere Pistole. Soll ich pushen oder nicht? Outside Ruhe jetzt nicht mehr. Einer ist in Pommeshäuschen rein. Einer ist in Pommeshäuschen rein. Gerade rechts um den Eck. Ja, holst du ihn halt nicht. Ja, dort. War schlecht. 52. Ja, Genau der. Oh, der ist. Ich bin draussen. Oh, die Granaten hier. Auf Wo Doom sind hier. die? Squeaky ist einer noch. Wahrscheinlich. Was, Squeaky? Nein. Nein, ist nicht. Die Smoke, die müssen wir so anschauen. Wo bist Da! Ach, Ich tue Wir wären im Planten. Okay. du? Ah ja, Planten wäre auch noch eine Idee. Jetzt dann nicht so. Also, Mein Smoke hat wenigstens einigermaßen funktioniert. Ich hab's leider verpasst. Aha. Ja, die Smoke an der gleichen Ecke geworfen wie meine. Also das Feuer an der gleichen Ecke geworfen wie die Smoker ist mir vor im dritten geflogen, das Feuer. Aber ich hab wirklich das Feuer voll in die Fresse bekommen. Ey. Ich sehe nur noch Flaschen entgegen. Eine brennende Flasche auf mich zufliegen. Ey. Hey, aber wie spielen wir? Ja, es ist schon einfach. Aber hör auf, Ich weiss hör nicht, auf, ich check's nicht. hör auf, so asozial Smurf. Weißt du, ich gebe mir nicht so Mühe, oder? Gell, was? war asozialer Scheiß. Ja, du bist voll Mit meinem asozial. Silber 4 AWP. Account habe ich Trainiere jetzt AWP. geholt. Was? Was? Mal. Oh shit, jetzt haben die fast mega weggekneift. Ja. Habe ich am liebsten. Ich weiß. So sollte ich Asi spielen, so ein Scheiß. I'm in love with the Coco. Ich bin die ganze Zeit am Reinsounden und so, chill. Das ist schon ein Remix. schlechtes Mal. Aber ich sehe zu wenig. Mit der AW wirst du runtergesehen. Einer kommt, Pommes rein. Der Timelocker. Hey, Alter, jetzt habe ich. Ja, und der auch, genau der auch! Nein, nein, Danke, ist Kneipp, Secret, Secret ist einer. Komm, geht noch eine Runde. War asozial. Der Secret hat jetzt wahrscheinlich AWP bei T-Red. Ich plante mal auf A. Auf A. Wo ist das Einer gekommen? Ramp. Nein, lass doch nicht nach. Einer ist Halle. 18 Schüsse. Vega, Oh, andere. zeigt dir niemand da. Sniper Rühri. Gang, oh, Heaven, schnell. Er Er okay, geht Bombe ist im Fall diffusen. angeplant, Kollege. Er diffused. Sniper Rühri sagt nicht an. Leute. Ja, aber man sollte dann einen Ja, Plan, sorry. wenn noch wenn einer noch irgendwie so ja, draussen ist. Ja. Egal, sie müssen auch ein paar Runden haben, sonst ist schon Ich denke, unfair. es ist niemand in der Halle, dann plante ich mal statt warten, aber easy. Ja, eben, es ist niemand in der Halle gewesen. Ja. Wo kommen jetzt? Ich will dort gehen, um die Headshots zu verteilen. Ich will, Shit, ich nicht Eagle gekauft. Egal. Ich gehe links, ich gehe. Ich kann. Ich gehe Ich gang outside. B, ich gang Rampe, ich gang Rampe. Mir ist egal. Gut, dann komm mit mir Rampe, ficken wir's. Ich kann geht über Heaven. Da hast du Heaven, ja. Ja, da kann ich Heaven, ja. Ich gehe vis-à-vis. Was? Ich meine, gehe das Kiste Weekend noch. mal Dings. Oder Kiste nur. wollen wir es mal smoken? Kommt Nicht der Flash? Oh, der ist outside. rausgekommen. Ja, fuck. Klassisch. Hat nochmal einen Hit? Oh, ich hab mich gerade verwischt. Fuck. Es ist gut. Da habe ich Headshot. Und gehen runter vielleicht. Drei sind angehittet. Geh runter. Nein, zwei sind Rocca, da angehittet. ist keiner mehr. Ja, planted. Nice, das war einer gewesen. Sind alle drinnen. Ja, ich verarsch mich nicht. Okay. Ja, Nice. da kommst du mit dem Messer. Geiler Muertos. Mhm. Mein Wo? Gott, ich Schaffst hab du's die Event drin. Vielleicht Nein. Toxic versteckt. Ja, dort unten war er. Was? Das ist kein Headshot, Alter! Ja, da ist wirklich Toxic keiner raus. gewesen. Hallo! Also ich habe zwei Kills. Ich hab zwei angehittet. Ich habe noch einen. Gratuliere. I show you the. Blocher, wieso kaufst du? Hä? Weil wir immer noch Ich geh outside. weil ich in der vierten Runde. Nein, ich habe das Geld outside. Ah, fuck you. Ich komm Oder ja, du nicht kannst schon outside. auch outside kommen, dann kannst du fertig machen, wenn sie sich regen. Aber ich gebe noch meistens. Also, komm mit der Ich Ramp. gebe ihnen einen Headshot vor dir mit dem Scout. Ich mach. Ja, ich mache Battle, den Sinne hä? Feuer. Ja. Hat, Solltest du vielleicht noch nicht keinen. jetzt. Sie kommen? Ja, ich geh weg. Keinen. Ah, soll ich Geh weg. bleiben? Ja. Bleiben. Wo Willst kommen du jetzt? noch Frags holen? Ramp, Schwere Ramp. Frags. Ich weiss. Ja, vielleicht What the kommen fuck, sie noch. Smoke? Jetzt könnte es outside. Nein! Einer Was es? Einer nur. Ich geh mal über. Ja, gib mir jetzt erst einen Hedge. Okay. Ja. Sag ja nicht mehr. Yes. Ich bin hier Heaven oben. Ja, nicht mehr outside. Natürlich, wenn ich weg bin, oder? Ich höre sie in der Lobby. Jetzt ist noch einer da oben. Ich glaube, sie sind draußen auf dem Dach oben. Leitern. Ja. Ja. Ah, oben Lobby. Komm mal Ja, vom sie sind Main. draussen oben. Ja, jetzt Outside. Aussen komm einer. helfen. Komm, der ist verdammt angefragt. Danke. Er ist nochmal einer angefragt. Nochmal einer hinter dem Container. Ja, P90. Oh mein Gott, da ist einer! Wieso ist da einer? Oh mein Nein, Gott. wär's gerade mit dem Knife gekommen. Alter, er Das- hätte jetzt den Ninja von mir sollen gesehen. Ist das, Ist das Flip Knife? Wie alle einen Nachgang gekriegt haben, nur ich habe eine verfickte Ich han all fünf einmal getroffen mit der Linie. Schade. Ich habe einem 46 gegeben. Ich bin auch stolz auf mich. Alter, ich muss zuerst scheiß Ich hab- Frags holen. ich hab einem Ich pushe Dritten gegeben. Lobby. Gehst du Ich komme raus? mit ihm rampen. Nein, ich komme Okay, mit ihm dann gehen wir rampen. raus. Wir haben abgemacht, ich und der Rüeli. Wenn du Rühe vorher gesagt hast. Nein, es sind ich und der Rüeli. Ah, Bombe nicht ist down, Lobby. Nein! Ah, Nein, nicht der letzte auch Lobby. Was? Nur noch einer? Wann ist das passiert? Ich hab gesagt, ich geh Frags holen. What a badass. Ich hab zuerst ein Spray Down Ace gemacht, hey. Oh mein Gott, regt mich jetzt Schade. grad auf. Ja, das würde mich auch aufregen. Ja, voll. Ich muss jetzt, weißt du, ich muss Gewinn aufholen. Rock, Ich soll du eine schon? Autoshotgun kaufen. Ah, Bullet Train ist so hässlich. Wo ist deine? Ah, da. Ich sehe sie, machen wir schon ein bisschen üben. Was? Wow, was ist das für eine hässliche Wolke? ey? Ja. Wow. Musst du Spray, nächstes Mal holst du es. Nächstes Mal holst du es. What the fuck? Was sind da rausgekommen? Einer ist low. Ja, natürlich, der bin ich. Alter, Ja, lernst mir etwas, ey. Wo ist Oh der mein Letzte? Gott. Ich will auch noch killen. Hey, wo gibt's so viele Lassen wir den Kills? Nein, lassen wir ihn nicht. Nehmen wir ihn weg. Aber Nehmen wo wir ihn ist er? weg. Wo ist er? Ich weiß es nicht. Nehmen wir ihn einfach weg. Ich muss gleich. Oh, ist raus. Hat er Safe gemacht? Weißt du, auch ihm lernt er Gerade hat er Safe, Safe oder? gemacht. Oh, Wir haben ihn nicht gesehen, nein, ich bin verreckt, aber egal. Ja, sorry, ich habe ihn nicht gefunden. Ich hab's versucht. Kann man einen droppen? Darf ich da? Ja. Da. Da ist ein Acker, da ist ein Acker, da ist ein Acker, da ist ein Acker, da ist ein Acker. Danke. Gut. Ja, Ich hab nicht mal gesagt, dass da ein Acker ist. Mann. Oh, ja, Akka ist geil. Kann auch einen. Akka. Kann man einen. Akka. Ich hab jetzt einen AWP gekauft. So, fuck you Gut, guys, raus. man. Ich geh jetzt ein bisschen killen. ey. Kills wegnehmen. Nein! Ich bin abgekehrt. Gar nicht kannst du jetzt. Nicht Lobby. Oh, leck. Fuck you. Hey, lass! Oh, das sind zwei, Jawohl, er das ist sind verreckt. zwei. Gut. Draussen Bombe. Flash, Achtung. Flash noch eins. Er hat auf mich Ah. Bauer reingekneift! Nice one. Nice. Ich hab nur noch linke Maustaste gedrückt. Vom Holsterblocker. Einer ist draussen noch. Bitte Holster, komm. Shit, wieso hab ich plötzlich eine Maus? Ich hab plötzlich eine Zwei. Maus gehabt bei mir. Oh, der Spray! Nice! Spray Control, Mann. Vorne ist noch ein M4. I'm in love with the blow. Hey, was ist jetzt passiert? Ich hab reingescoped mit meinem AWP. Bin visiert Nein, nein! Ah, jetzt ein M4. Wo will der M4 hier? Und plötzlich Hat er gebracht. Ah, jetzt hab ich da gehabt. Logisch. Was ist passiert? Nochmal. Ich hab meine AK weggerührt, das ist passiert. Wir hätten auch aufnehmen. Nein, nein, die. Eben, ich hab reingescoped und plötzlich kann ich den Mauszeiger, kannst du zum normalen Scope. Hast du echt meinen Mauszeiger können bewegen? Ich konnte drücken, ich konnte schiessen, ich konnte auszoomen, ich konnte laufen. Nice. Wer ist blau? Son Horason! Chills, ey. Nein, du Wichser! Go. Shit. Ey, verliert das, bitte! Nein! Jawohl. Das verliert ihr, komm jetzt. Gib dir keine Mühe. Gubin. Ich will noch eine Runde spielen. Red. Gebt euch keine Mühe, gebt euch keine Mühe. Okay, willst du noch eine spielen? Ja, ich will noch eine Runde. Hallo. Ja, schiess auf ihn, ja, genau. Das ist ein Gegner. Dort, gerade vor dir, Main! Schau, der ist ja noch! Schiess auf ihn! Trap gegangen. Squeak ist er ja! Irgendwie habe ich auch noch Bock noch eine Runde. Komm, verlieren die. Nein, hör auf! Ja, das ist schon besser. Ja, ich Aha, weißt du, Daniel gibt sich wenigstens Mühe, oder? Du musst wieder alle killen. Hörst du? Hörst du? Nein! Nein! 70 kann ich. Ja, plötzlich sehe ich nur den Block an mir vorbeiziehen und mir einen Kill gemuckt. Dann habe ich gedacht, jetzt langt's, jetzt muss er anhitten. Ich brauche, kann jemanden droppen? Ja, ja, hast du den mit Drop? Jetzt haben wir Spass, ey. Jetzt haben wir Das ist gut, jetzt ist Spass. erledigt. Schau das. Didi, gib mir schnell deine Waffe. Nein. Doch. Gib mir sie schnell, ey. Lagi. Schau, musst schauen. Wenn du das so machst. Ja, fick dich. Was ist denn passiert? Und all Super draussen. Red deckt niemand. Ja, sicher einer. Ah nein, der Blocher ist schon wieder durchgerastet mit dem Wichser. Sind alle auf dem Dach oben. Das ist ein bisschen kurz. Ja, es sind noch zwei auf dem Dach. Mein Spray ist schon besser geworden in letzter Zeit. Rocco hier links sind's. Gsi vorig. Wow! Beim Laufen. Ja. Okay, gib ihm Sace, oder nein, er hat wahrscheinlich kein Sace, aber gib ihm trotzdem den Sieg. An wem? Dem Typ. Er muss es wieder versauen. Ich, man, macht das so nicht lang. Aber da siehst du, weißt du, ich habe am Anfang nie aggressiv gespielt. Und jetzt, oder? Get wrecked, sons. Get wrecked. This was my first game ever! I broke!